Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Herzlich willkommen zu 100 Sekunden Kurznachrichten aus dem Newsroom vom Zofiger Tagblatt im Überblick. In der Nacht zum 28. August hat in Rotrist eine Jagdhütte brennt. Die Polizei hat darauf einen 51-jährigen Schweizer verhaftet. Ihn hat man im Verdacht gehabt, den Brand geleitet zu haben. Er ist eine Weile lang in U-Haft gesessen, jetzt ist er aber wieder auf freiem Fuß. Der Tatverdacht gegen den 51-Jährigen hat sich nicht erhärtet, sagt Fiona Strebel, Sprecherin der Staatsanwaltschaft, zum ZT. Die Ermittlungen zu dem Brand laufen also weiter. Und noch eine zweite Meldung zu einem Brand. Am Sonntagabend ist ein Dachstock von einem Mehrfamilienhaus z Arbig total ausbrennt. Eine Person ist leicht verletzt worden. Das Haus ist jetzt total unbewohnbar. Die Brandursache ist noch unklar. Die Polizei schreibt aber, das könnte Nachlässigkeit im Spiel sein. Und noch eine erfreuliche Meldung aus Arbig. Sieben Klassen von der Primarschule Höchi haben sich am Clean-Up Day engagiert. Mit gelben Westen und blauen Händchen sind sie ausgerückt, um Müll zu sammeln, wo andere weggerührt haben. Das ist gut für Arbig, wo jetzt wieder sauberer ist, und es ist gut für die Kinder, die jetzt hautnah gelernt haben, dass man eben gar nichts wegrührt. Und schließlich eine Meldung aus dem Sport. In Roggliswil haben am Wochenende die Schweizer Meisterschaften im Paracycling stattgefunden. Das erste Mal sind nationale Strassentitel in der Standing-Kategorie vergeben worden. In dieser Sparte treten auch Sportlerinnen und Sportler mit Mehrfachamputationen an. Der Oberschenkel amputierte Roger Bolliger aus Bottenwil hat sich Gold gesichert. Mehr dazu in der gedruckten Ausgabe vom ZT und auf zofingertagblatt.ch. Danke fürs Zuschauen. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZT Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.